Sali zusammen, sali zusammen, sali zusammen und sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5, GTA Online, zu Need for Speed Heat, GTA San Andreas. What in fuck's name are you doing? Sali zusammen und herzlich willkommen zu dem 1000 Abonnenten Special. Danke 1000 für 1000 Abonnenten. Ich bin mega glücklich, danke viel, viel mal. Ich weiß nicht, was ich soll noch sagen. Da kommt jetzt das Best-of und nachher kommt noch das Gewinnspiel, wo ihr könnt mitmachen und auch etwas Schönes gewinnen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. What the fuck? Ah! Oh mein Gott. Geht er einfach runter. Hello, motherfucker. So. Wow, Alter. Scheiße. Okay, ja gut, als Dank nehmen wir da gerade sein Auto. Der da. Genau, der hätte ich wollen. Der hat gerade den Helm abgezogen, ey. Wow! Alter! Fuck, bin ich verschrocken, ey! Oh, fucking hell, ey! Oh mein Gott, der LKW kommt auch aus dem Nichts raus und ballert mich einfach über den Haufen, ey. Fuck! Kollege, kannst du von meinem Auto runter? Hallo? Hallo, gang runter! Ey! Ey, der macht mein Auto kaputt! Ey, ey, ey! Alter, verpiss dich von meinem Auto runter! Wow, shit! Grove Street. Oder nicht? Hä? Home. At least it was before I fucked everything up. Doch, dann sollte doch Velofahrer kommen, oder bin ich blöd? C, die wir dort unten sehen auf der Minimap, das sind die, zeigen wir, sie treffen. Da können wir wieder mal voll verranzen, wie immer. So ein Vagos-Haus. Ai, ai, ai. Ein Vagos-Haus gehen unter. Und jetzt. Ernsthaft? Weißt du, ich berühre das Auto ganz fein und ich gehe um. Auch Velofahrer ist das mühsam. Yo, what the fuck? Einfach voll mal ins Gebüsch hintergeflogen. Wieso nehme ich auch einen Töff? What the fuck? What the fuck? It was at this moment that he knew. He fucked up. Läuft Kann man nicht so gegen bei die, mir. am weitesten weg sind, kann man zuerst, oder? Eben. Läuft nicht so bei mir da gerade. Look, da geht rein! Ah! Oh! Nein! Rein! Oh mein Gott! Oh, perfekt. Komm! Ah, Mann. Lokito, du kannst mir sagen, ob die Werbung läuft bei dir. Das ist gut. Ah, du kannst schon Werbung schalten, hä? Hast du zweimal eine Benachrichtigung bekommen, du bist am Streamen, aber du bist gar nicht am Streamen gewesen, hure komisch. Was? Hey, der Thomas 95, mega gut. Darum habe ich jetzt auch 10 Abonnenten mehr wahrscheinlich. Oh, Oh, der rein? shit. Ja, 3 Minuten 19. Aber das Video geht hier Ah, 12 shit. Minuten. Das Problem ist eben das. Ich mache dann schon, ich schaue immer, dass ich etwa so Videos auflade, die so rund und Ja, bei mir ist es runtergegangen. Frames feiern, Mann. Ja. Nein! Hey, also komm! Komm! Was ist das, Mann? Der andere ist mit minus 3 und 4. Du, ist gut, wenn ich minus 5 schaffe, musst du mir zwei Runden nicht zahlen. Dazu. Okay. Ah, das sagt er aus. Da lacht er jetzt. Weil es so lange braucht. Wenn ich 80 bin, kommt's raus. Oh. Ja. Verarsch mich nicht! Oh mein Gott! Oh mein Gott, was ist das? Der ist schon im Loch innen gewesen. Das DLC ist schon wirklich lang her, wirklich lang her. Ah, scheiße. Hauptsache sie patchet Savage seine verbuggte Hitbox, damit man mit Oppressor. Was? Gewisse Distanz sieht man den Gegner noch und wenn er echt ein weiter ist, sieht man ihn schon nicht mehr weg, weil es einfach nicht mehr rendert. Mann. Ist es so? Nein, einfach musst du mal überlegen, Ey, 7 fick. Jahre. Für welches Game wird schon 7 Jahre lang jede Woche. Noch eins von dir. Was? Oh mein Gott! Oh, er hat wieder Glück, weißt du. Der Aargauer hat wieder Glück. Schau mal, minus 4, hä? Egal. Ja! Ja, nein! Ja, das sind 15 Punkte. Meine Freunde. Ah, Super scheiße, ja, wenn ich. Oh! Sag dir ehrlich, ich habe nie Tennis gespielt. Ja, da musst du Aber einfach wir die können gerne X-Taste noch. richtig kloppen, habe ich gemerkt. Oh shit! Oh mein Gott! Hast du gehört, Bruno? Oh, hä? What the Hast du gehört, fuck? Bruno? Jetzt läuft bei mir noch jemand vor dem Fernseher Oh, durch, das hey, Amigo, was soll da? Alter Schwede, Mann. Ja, geübt mit dem Bruno. Leute. Ja, ich merk's, ich habe schon lange im gespielt. Ja! Nein! 2-0. Oh mein Gott. Spiel verloren. Alter Schwede, Mann. Hey, ich habe keine Ahnung mehr, wie das Tenniszeug geht. Vor allem irgendwie versuche ich da voll den Powerschlag zu machen, aber irgendwie. Scheiße, hast du jetzt schon geschossen? Ja, sorry. Ah. So, wir machen schnell kurz eine kleine Pause von dem Best-of und wir kommen natürlich jetzt zum Gewinnspiel. Und zwar hat jeder von euch die Möglichkeit, eine PSN-Karte im Wert von 30 Franken zu gewinnen und auch eine Xbox-Karte oder Live-Karte, wie sie immer heisst. Ich habe leider keine Xbox, für einen Wert von 30 Franken zu gewinnen. Und was ihr dafür machen, ist eigentlich ganz einfach. Logischerweise müsst ihr meinen Channel abonniert haben. Ich kann nachschauen. Und folgt mir am besten auf Instagram, weil dort drüber tue ich euch dann anschreiben. Den Link findet ihr unten in der Videobeschreibung. Schreibt einfach in die Kommentare rein, welche Karte das ihr möchtet. Nur eine kann eine gewinnen, logischerweise. Ob ihr PSN möchtet oder die Xbox-Karte. Und da wäre das wahrscheinlich schon alles gewesen. Ich wünsche euch viel Glück und weiter geht's mit dem Video. Ja, jetzt kommt's, nein! Oh, ey, what the fuck? Hey! Das ist knapp. Ey, also sorry, also der hat die jetzt sogar noch verwünscht und ich bin wieder zu sportlich eigentlich. Ja, manchmal ist es hure jesch. Huh, du hast gar nicht geschlagen bei mir, was soll da? Eben das Game. Ja. Ey, was soll da? Warte, jetzt schau ich gerade schnell in meinem Stream, wie das ausgesehen hat. Oh, der ist nicht schlecht gewesen. Nein! Oh, yes! Hey, was soll das, Mann? Ich schlage da nur Luftlöcher als etwas anderes, Mann. So, um was haben wir wollen wetten? Ich hole auf. Hey, Sam. Hä? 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 Hey. Boom. Da hat einer geübt, hä? Wieso hast du denn von Anfang an Das ist meine Rache. Oh, jetzt aber, der ist nicht. Ah, scheiße. Da hast du mich. Ah, jetzt muss ich gleich ein bisschen säckeln, aber dann. Ey! Gott! Ich könnte ausrasten, Mann. Das tut gut. Nice. Hä? Gott, Ja. verdammt, Mann. Oh, sorry, aber ey, ich raste jetzt aus. Ich schmeiß jetzt den Controller auf die Fans ey. Ich muss mich konzentrieren. What? Hä? Du hast bei mir fast das Luftloch geschlagen. Hä? Du hast bei mir fast das Luftloch geschlagen und du hast ihn gleich verwünscht. Oh. What? Oh, da hab ich. Oh! Nein! Oh! Oh, Scheiße! Nein, fuck! Ey. Oh. Wieso gibt's da keinen Hechtsprung, Mann, in dem Drecks? Ja, das habe ich mich auch schon gefragt. Ist alles noch offen. Es ist eigentlich wie immer so, plötzlich hat so wieder eine Phase, wo er einfach ein paar Punkte macht. Ey. Und manchmal habe ich auch das Gefühl, probiere ich extra schön zu spielen, weil ich so in deine Richtung schieße. Oh shit! Nein, Mann! Ja. Das hast du von deinen Topspins! Yes! Ich will da schon den Schläger Yes! rühren, Mann. Gratuliere, Mann. Oh, Dankeschön. Ja, ich brauche so ein bisschen den Nackenschlag meistens am Morgen, dass ich wach werde. Also, cheers. Oh, fuck, hure heiß. Ah. Nein! Ciao! What? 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 Das war nicht cool gewesen. Nein, der Bruno hat ihn bekommen. Hure Verarschung. Und daher Aargauer. Yes. Na, komm. Oh shit, da kommt einer! Nein! What? Hä? Hey! What the f? Hey, ich hab eine Panzerung geladen und du hast mich mit einem Schuss abgeschossen und ich hab volles Leben noch gehabt. What? Boom! Ey, schon wieder, ich hab volles Leben gehabt und ein Schuss und ich bin weg. Nein, du bist nicht fest. Und daher. Yeah! Weißt, ich mache immer die Vorarbeit und dir. Ja, da bin ich auch weg. Ich kann mir vorstellen, was der Aargauer vorhat. Und der Bruno. So geil! Und Bruno. Wow, shit, ich hab voll neben durchgeschossen. Wow! Nein. Ah, du siehst! Ich bin gerade in die Decke gegangen. Yes! Ja, einfach den Bruno schnell wollen. Nein! What? Hä? Nein, Gott verdammt! Verdammt! Hey, Ja, die ich so schwör, gesehen, oh, ich da hätte bin ich noch auf fast neben durchgeschossen. Schritt! Dort hockt er wieder. Oh, nein! Ich hätte die Luft abgeschossen! Wow! Nein, der Lokita hat mich in die Luft gejagt. Ja, aber ich habe in der Luft aber halt die noch einmal abgeschossen. Die jetzt einfach, du hast einfach so einen Schrauber gedreht. Shit. Ja! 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 Yes! Yes! Ich hab gedacht, ich mache eine Rolle von der weg. Ich bin erst noch gekommen und bin nicht mehr voran. Nein! Nein! Einfach nicht! Ja, hinter mir. Moin. Oh nein, oh mein Gott, oh shit. Das war knapp gewesen. Das war knapp gewesen. Hure knapp gewesen, du. Wow, ich kann nicht schießen. Warum kann ich nicht schießen? Hey. Verarsch mich doch! Nein! Verarsch mich doch! Nein! Ich kann Ich nicht hab schon die ganze schießen. Zeit geschossen. Ich hab schon die ganze Zeit geschossen. Zuerst auf den Bruno und dann auf dich. Jo, das wär's gewesen mit dem Best-of. Danke vielmals noch für die 1000 Abonnenten und wie gesagt, wegen dem Gewinnspiel, habt ihr vorhin das Video gesehen, folgt den Anweisungen und ich werde plus minus, denke ich mal, in einer Woche, eineinhalb den Gewinner bestimmen und sie dann anschreiben. Den Link von den zwei Berner findet ihr unten in der Videobeschreibung. Geht ihr vorbei, lasst ein Abo dort, sie machen sehr, sehr coole Videos auch. Und jetzt bleibt mir eigentlich nichts mehr anderes übrig, als euch nochmal eins Danke sagen und drückt den Abonnenten-Button, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und drückt den Daumen gegen oben, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und dann sehen wir uns einfach im nächsten Video wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!